Die Länder Europas Das grüne Land ist Deutschland. Die Hauptstadt ist Berlin. Im Süden liegt Spanien. Die Hauptstadt ist Madrid. Im Norden ist Norwegen mit der Hauptstadt Oslo. Die Länder Europas Das grüne Land ist Deutschland. Die Hauptstadt ist Berlin. Im Süden liegt Spanien. Die Hauptstadt ist Madrid. Im Norden ist Norwegen mit der Hauptstadt Oslo. Die Hauptstadt ist Berlin. Im Süden liegt Spanien. Die Hauptstadt ist Madrid. Im Süden liegt Spanien. Die Hauptstadt ist Berlin. Vielen Dank.